Wie lange skatest du schon? Tausend Jahre. Ne, ohne Schmarrn, sieben Jahre ungefähr. Piet, wie lange skatest du schon? Sieben Jahre. Maxi gegen Piet. Ja. Alf gegen Hans-Jürgen. Wie lange skatest du schon, Alf? Sechs Jahre mit einem Jahr Pause. Hans-Jürgen, wie schaut es bei dir aus? Wie lange skatest du schon? Weiß ich nicht. Angefangen habe ich 1989. Wenn eins oben liegt, dann fangt ihr an, ok? Ja, ok. Was hast du da? Kopfsaal. Einen Cent. Einen Cent. Ja, nimm was größeres, ne? Einen Zwickli. Einen Zwickli haben, Freund. Ich habe keinen Zwickli. Hupen. Ok. Saal heißt, Maxi und ich fangen an. Kopf heißt dann Zürgen fangen an. Mit dem Wolf. Ok, ihr fallts an.